Ciao zusammen und willkommen zurück zu Mario und Sonic bei den Olympischen Spielen Rio 2016. Ich weiß, ich habe schon beim letzten Mal gesagt, aber ich sag's wieder: Rio ist schon lange vorbei, aber das ist mir auch scheißegal, denn das Game macht einfach nur Spaß. Und weil das so Spaß macht, hau ich jetzt das Video für euch raus, denn ich weiß, auch euch wird das wieder gefallen. Ich hoffe zumindest und ihr werdet mir das mit einem Daumen nach oben auch zeigen. Aber jetzt schauen wir mal, welche Disziplin heute ansteht. Also los geht's! Beachvolleyball ist heute angesagt und wir sind hier in der Vorrunde. Ein Satz und drei Punkte im Match. Also legen wir da los und schauen unsere Gegner an. Unser Gegner ist Team Hard Robin. Und die haben einfach immer so geile Verkleidungen. Aber egal auch, wir sind wieder komplett am Start und ich sehe wieder hier eine sexy Dame mit mir, die da richtig in die Taste wird hauen. Und da haben wir das Anspiel. Zum Glück hat das auch geklappt, weil ich weiß gar nicht, ob ich das mit der Steuerung herkriege. Aber ich glaube, das ist ganz einfach. Einfach immer nur an und hoffen, dass sie punktet. Oh, was ist das? Oh, hey, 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 hey. Oh, komm, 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 komm. Jawohl. Hau da an! Nein! Schade. Okay, und jetzt macht er. Oh, schön. Schön. Nein! Oh, fuck! Fuck! Oh! Oh, oh, oh. Hey, die wären mir fast schon im Weg gestanden, muss man echt aufpassen, weil ich weiß. Oh, nein, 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 nein. Oh, zum Glück. Hey, ich nehme das Gefühl, der Ball kommt zu mir, dabei kommt er zu der anderen. Da muss man oh, noch scheißemäßig aufpassen. Jetzt kommt er aber zu ihr. Einfach schön ruhig spielen. Und endlich, erster Punkt. Jawohl, unsere Dame hat die ersten Punkt geholt. Könnte noch recht lang gehen, wenn es die ganze Zeit immer so hin und her ist. Und es will ich einfach nicht zum Abschluss kommen. Wieso zeigst du mir jetzt kein A mehr an? Ich brauche das A zum Anzeigen. Ich brauche die Hilfe. Nein, jetzt zeigst du mir das nicht mehr an. Okay, eigentlich weiss ich, dass ich muss A drücken. Und da haben wir den zweiten Punkt. Jawohl! Gewinnen wir die Vorrunde schon mit 3:0. Das wäre der Oberhammer. Das wäre so geil, das wäre so geil, das wäre so geil. Also direkt Anspiel. Bam! Über und jetzt hat der andere stark gespielt. Okay. Also und jetzt einfach der Ball schön auf die Dame. Und dann komme ich. Leiten ihr schön hoch rüber und sie smasht rein. Nein, der holt noch. Komm, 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 komm. Hey, ich weiß gar nicht, wie das kommentiert. Das ist nicht wie Fußball. Da kann ich nicht kommentieren wie Fußball. Es passiert auch nicht so richtig viel Action, aber da haben wir den dritten Punkt. Und ist das jetzt der Sieg? Ich glaube, er hat drei Punkte Satz und somit müssen wir es gewonnen. Jawohl. Sieht doch noch aus, oder? Jawohl, wir gewinnen das Vorrundenspiel. Geil! Halbfinale. Jawohl, wir gehen da direkt von Match zu Match und jetzt spielen wir gegen das Team Into 77. Und wir machen da keine Taktik. Scheiß auf Taktik, wir gewinnen es auch, wir sind auf die Besten. Und starten wir einen Aufschlag und jetzt zeigt es mir wieder an und der Aufschlag ist, naja, egal. Aber wir haben da zwei Typen, ey, sorry. Wir schlönt die, wir machen die kaputt wie nichts. Also da sehe ich kein Problem und da haben wir auch schon den ersten Punkt für uns. Ich sage, gegen die zwei Schwachmaten holen wir das locker. Da, der Punkt locker vom Hocker und wieder Aufschlag. Und das mal, ich habe einfach Panik, dass ich einmal den Aufschlag nicht herkriege. Das ist so ein bisschen meine Panik. So, über und jetzt hau ich den rein. Nein, meine Schläge hebt er natürlich. Aber das ist jetzt richtig schwach von denen. So, und jetzt gibt er ihr rüber. Und schau mal, die hat einen Powerschlag. Bam! Und da haben wir schon 2:0. Die putzt mir wirklich weg. Die haben keine Chance. Das ist ja Bobby einfach gegen die Büblis. So, und jetzt hau ich einen brutalen hohen Aufschlag raus. Wow, wirklich? Ich sag's nicht noch, sondern ich mach's auch wirklich. Ja. Die verkecken's. Schau das an, wie die verkecken. Und jetzt hau ich den ihr so schön hoch auf, dass sie einfach mal schon BAM! Und schon 3:0. Hey, das Halbfinale ist noch einfacher als das Vorrundenspiel. Meine Güte, ist das einfach gewesen. Da sind wir jetzt schon im Finale. So schnell und einfach kommen wir ins Finale. Das Mal ist aber ein Satz und sechs Punkte, dass wir mit doppelt so viele Punkte holen. Und gegen welchen Gegner haben wir das? Gegen Team Kitzeros. Und die sehen ja richtig dumm aus. Hey, komm, die putzen wir auch weg. Jawohl. Aber jetzt, wenn ich da uns switchen, komm, das mache ich jetzt einmal. Hä? Ah, ich kann beide! Ja, dann mache ich doch beide! Im Finale etwas Neues einspielen, beide! Das ist doch geil! Oder ist das ein Fehler gewesen? Ich weiß es nicht eigentlich, aber das ist schon richtig gewesen. Wir werden es gerade sehen. Auf jeden Fall spiele ich jetzt beide. Ja, hey, schau mal, ich spiele jetzt wirklich beide. Das ist doch geil. Das hätte ich seit Anfang an sollen machen. Seit Anfang an hätte ich das nicht sollen machen. Nein! Da kostet. Nein, jetzt habe ich einen Fehler gemacht. Jetzt habe ich mich komplett einen Fehler gemacht. Ich überfordere mich da. Ich überfordere mich da. So. Okay, hä? Hä? Komm jetzt nicht raus. Es wäre ist von allein gesprungen. Hä? Also, wir machen Sachen selber. Oh, was für ein Schuss! Den schauen wir uns jetzt nochmal an in der Wiederholung. Schauen das an. Das ist ein Kantenschuss. Bam, zack, und gerade aber. Was für ein geiler Arm. Da sehen wir nochmal. Ich muss noch schauen. Bam, bam. So, jetzt haben wir wieder einen Aufschlag und unsere Lady macht und haut den auch perfekt. Aber jetzt müssen wir doch ein bisschen achten, weil ich weiß nicht, wo der Ball kommt. Der kommt schön zu mir. Schön über, jawohl. Und jetzt hauen wir den wieder rein. Bam! 2:1. Wir führen jetzt endlich. Somit braucht es nur noch 4 Punkte. Und da wird überdruckt. Das müssen wir nicht schauen. Nur so Super Power, Power, Super Kack, Schläge. Keine Ahnung, was ich da schnarre. Ich habe irgendetwas im Kopf drin gehabt, um das zu sagen, und habe es komplett vertan und habe somit irgendeinen Scheiß rausgelassen. Aber das ist mir auch egal, denn das Spiel macht echt Fun und ich hoffe, euch macht es auch Fun. Und wenn euch wirklich das Spaß macht, dann lasst mich das wissen mit einem Daumen nach oben zu dem Video. Und ich hätte jetzt sogar den Fehler gemacht. Und zum Glück habe ich den, komm, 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 hol den. Nein! Hey, nein, ich muss hören, so viel Schnarren. Jetzt läuft gerade wieder so gut gelaufen und jetzt läuft es wieder so scheiße gerade. Meine Güte, aber das Finale ist wirklich einem Finale würdig, ein richtiger Gegner. Ich habe gemeint, wir putzen die einfach locker weg, aber das sieht nicht danach aus. Also sie holen da immer wieder schöne Bälle. Ah, okay. Jetzt holen wir den, holen wir den. Nein, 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 nein! Boah! Hä? Aber wieso ist das jetzt so komisch gekommen? Wieso ist das so komisch gekommen? Oh nein, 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 nein. Was mach ich? Ich will zu dem blauen Ding laufen, anstatt auf den blauen Punkt, wo es mir also den Ball herfliegt. Meine, konzentrier dich, konzentrier dich. Einfach konzentrieren, weil es ist ja nicht schwer, es ist eigentlich sehr einfach. Bam, komm, Punkte. Nein, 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 nein. Und jetzt müssen wir da schön schauen, jawohl. Und jetzt über und jetzt Powerschlag. Nein, der Block da, es ist ein hoher Powerschlag, wo es uns drei Dinge anzeigt, also so eine, keine Ahnung, so ein Antäuschungsding und die holen gleich noch den richtig. Das kann es doch nicht sein. Aber es ist ein Finale und es ist extrem spannend. So, jetzt über und PAM! Das wieder nicht. Wow, ich habe nie einen Powerschlag abgegeben. Oh, jetzt kommt rein. Nein, kommt er nicht. Wieso ist ja kein Powerschlag? Ich habe Powerschlag gedrückt. Wieso kommt er nicht? Aber jetzt da, sehr schön. Über und komm, jetzt. Hey, das glaube ich nicht. Die Ballwechsel, was ist das für ein Ballwechsel? Aber jetzt, jawohl, Ausgleich endlich. Was für ein langer Ballwechsel ist das? Sie brutalstens. Und wir haben uns den können erkämpfen. Also, das Finale. Die ersten zwei Spiele sind nicht so das Wahre gewesen, aber das Finale ist natürlich extrem heftig gewesen. Also, muss ich sagen, das ist brutal gewesen. So, jetzt über. So, und jetzt, ich hau den auch rein. Nein! Kann ich da so ein bisschen aufladen? Ich glaube, ich kann da so ein bisschen aufladen. Sehr schön aufgeladen. Und jetzt Retour. Und jetzt ein Powerschlag. Ja. Das geht's doch nicht. Bringen da Powerschläge. Und jetzt aber, komm. Meine Güte, jetzt weiß ich, wie man das in einem Powerschlag macht. Man muss das erst fangen. Ja. Jetzt abfangen einfach. Man muss schlussendlich beim entscheidenden Powerschlag, beim dritten Ding, muss man zu einem Feldschlag, dann gibt es die Powerschüsse. Jetzt habe ich es gecheckt. Und der Powerschuss ist natürlich der Oberhammer gewesen. Jetzt weiß ich, wie man es macht. Jetzt weiß ich, wie man es richtig macht. Und das heißt, ich werde die jetzt also richtig vernichten. Nein, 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 nein. Oh, wieso? Man muss mal säckeln können. Man muss so richtig hin und her speeden können. Wir bieten die gleichen aus und ich habe immer eine große Scheißklappe haben, machen die die Punkte. Ich muss hören, so eine Klappe haben. Einfach Schnauze heben, einfach ruhig sein und dann geht das schon. Oh, ich muss nicht mal mehr ruhig sein, wohl richtig ruhig sein, einfach ganz ruhig sein und dann hau ich die da rein und mache die Punkte. Nein, sie safen das so. Jetzt muss ich der erste da irgendwas so holen. Über, jawohl, über und jetzt hauen wir die safen einfach alles. Oh, so und jetzt, nein, wieso? Nein! Scheiße, jetzt darf ich keinen Ballverlust mehr haben. Dann verliere ich das Finale. Der Matchball. Nein, werde jetzt wirklich bestraft. Werde jetzt wirklich bestraft, weil ich so eine riesen Klappe kann vor dem Finalspiel. Und oh nein. Komm, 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 komm. Komm, der Erste auf der. Nein. Oh, nein. Oh, nein, ah, nein. Oh, meine Güte, meine Güte, meine Güte, meine Güte, meine Güte. Nein! Nein! Ich verliere das Final! Ich hab's verloren! Das kann's nicht sein! Ich verliere das Final! Ich werde bestraft! Scheiße! Und da stehen wir zum allerersten Mal nicht zuoberst auf dem Treppchen, sondern auf dem zweiten Platz. Silbermedaille, das kann's nicht sein! Was ist mit mir los? Ich bin mir so sicher gewesen, vielleicht zu sicher, dass wir das auch locker werden gewinnen. Aber das ist nicht der Fall gewesen. Fuck! Neuer Herausforderer? Rogue, sehr gut. Du hast im Beachball wirklich was drauf. Als Nächstes möchte ich dich herausfordern. Wenn ich gewinne, erhalte ich dafür deine Medaille. Auf diese Weise kann ich mir eine Medaille schnappen, ohne erst unzählige Matches bestehen zu müssen. Also geht's los. Ich verspreche dir, dieses Match wird unvergesslich. Auf jeden Fall ist sie verdammt hot und wir machen jetzt natürlich das Spiel gegen die, ich habe den Namen schon vergessen, aber natürlich machen wir jetzt das Spiel, obwohl wir noch Zweite geworden sind, und die zweite Medaille, komm, auf die schießen wir doch, wenn wir den Match jetzt gewinnen, wenn wir das Match. Und da ist sogar noch der Super Mario dabei! Team Roka, ja, Roka ist also mit dem Super Mario, das wird verdammt schwer. Und das Mal mache ich nicht den Fehler, dass sie beide steuern. Weil das ist der Fehler gewesen, dass wir das Finale sicher verloren haben. Und das Mal werden wir nicht verlieren. Das Mal werden wir das nicht verlieren. Nein. Aber wir haben natürlich brutal heftige Gegner da. Und ich hoffe einfach, dass. Komm, komm, spielt er auf mich? Spielt er auf mich? Nein, spielt er nicht auf mich. Muss er, sollte auf mich spielen, weil der könnte da die Punkte mit Special Ball holen, aber meine Sexy Lady holt den ersten Punkt in dem Special Match. Das ist sehr wichtig. Und ja, jetzt hoffe ich einfach, ich werde mal so richtig geile Moves raushauen in dem Spiel. Das ist uns. Nein, ich habe jetzt echt gemeint, der Ball kommt zu mir und ich drücke sinnlos auf an. Und Mario holt den Ball. Nein. Der Mario hat sicher auch heftige Spezialschüsse. Garantiert hat es brutal heftige Spezialschüsse. Und da ist die Dame, die der wieder holt. Komm, gib ihn auf mich. Wieso gibt er noch nicht auf mich? Oh, und ich mache den Fehler, aber jetzt ist sie da. Und sie kann auch nur blöd überhauen, weil ich zu dumm war, um noch zu ihrer richtig überzuschlagen. Jetzt komm zu ihr. Und jetzt bringen wir, jawohl, den Special Ball, Pam! Und wir holen uns den nächsten Punkt. Nächste Punkt. Ein Punkt. Nur nächste Punkt natürlich, der nächste Punkt. Mit dem Hammer Splitter Ball da. So muss es laufen, so darf es laufen, so ist es einfach recht. Und das spielen wir das mal auf sie, das spielen wir das mal auf sie. Ich habe wieder einfach eine komische Satzstellung heute. Aber es ist mir egal, ich hoffe, euch ist es auch einigermaßen egal, denn da holen wir schon den dritten Punkt. Ich finde das Spiel echt geil. Ich finde Volleyball echt noch geil. Obwohl zwar das Special Volleyball, das Duell, das ist noch viel geiler. Das ist noch viel geiler. Ich hoffe, dass es das einmal auch bald geben wird da. Denn das ist so geil mit einem Special Effekt und ich mache da einen Fehler und sie muss noch so billig überhauen. Somit kennt sie natürlich die Chance, um da richtig heftig zu punkten. Aber sie machen nichts daraus. Sie machen richtigen Scheiß aus dem raus. Und wir holen nicht den nächsten Punkt, aber wir führen locker mit 13. Also wir können es uns auch mal leisten, um einen Punkt abgeben. Da bin ich mir sicher, aber ich will das zu Null spielen. Das wäre natürlich der Oberhammer. Das wäre der Oberbörner. Und jetzt geben wir ihr ein Special. Komm, bam! Da haben wir den vierten Punkt. Also, die schlagen wir wiederum locker. Okay, das Finale haben wir verloren, weil ich Scheiße gespielt habe. Und weil ich beide gesteuert habe. Das ist meiner Meinung nach mein grosser Fehler im Finale. Aber jetzt hören wir auf dem verlorenen Finale. Jetzt sind wir da bei dem Spiel und da sind wir ja brutalsten Start dran. So, über. Komm, Lady, Lady, Lady. Und nein, der Mario holt den Ball noch. Aber jetzt sieht es gut aus. Jetzt haben sie sich jetzt auf einer Seite. Also spielen wir den über. Zack. Und jetzt müssen wir schauen. Jetzt hau ich den da schön rein in den rechten Winkel. Genau das habe ich wollen. Und so ist es gekommen. Die sind so schlecht gestanden. Perfekt, es steht 5:0. Und jetzt haben wir Matchball. Jawohl, und jetzt spielen wir wieder. Nein, eigentlich nicht auf sie, aber jetzt ist der Mario da. Und er kommt immer Special Ball, aber der interessiert uns nicht, weil er macht ihn richtig schlecht. Und jetzt geben wir ihr und sie holt den sechsten Punkt. Jawohl, sie hat den sechsten Punkt. Wir gewinnen das Special Match mit 6:0 gegen Rogue und der Super Mario. Danke Rogue und Super Mario, denn dank euch kann ich die Serie mit einem Sieg beenden und nicht mit der Finalniederlage. Also danke vielmals und ich danke auch euch da draußen fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wirklich gefallen, und wenn das der Fall ist, zeigt mir doch das mit einem Daumen nach oben, wenn ihr auch noch weitere Folgen wollt sehen von Mario Sonic bei den Olympischen Spielen Rio 2016. Denn wir sind am Ende angekommen und somit beende ich das Ganze mit meinem typischen Wort. Und zwar natürlich während das einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Counter fahren oder doch nicht doch er kann. Und wer das kann, wer das kann und unser Goalie kann es doch noch verhindern, dass es jetzt nicht 0:1 für den Gegner steht. Gegner da wieder gefährlich. Jetzt kommt er durch. Er kann schiessen.